Die Medina-Vereinbarung. Der ehrenwerte Prophet legte den Grundstein, um die Ansar und Muhadschir miteinander zu Brüdern zu machen und machte Medina zu einem Zuhause des Friedens und des Wohlbefindens. Aber es gab nicht nur Muslime in Medina, Juden und nichtmuslimische Araber waren ebenfalls Teil der Stadt. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam sorgte zuerst für die Einheit unter den Muslimen. Anschließend legte er mit einer detaillierten Vereinbarung namens Medina-Vereinbarung den Grundstein für eine friedliche, solidarische, juristische und administrative Struktur, die in der ganzen Stadt gültig war, die alle ethnischen und Glaubensgruppen in der Stadt inbegriff. So wurde Medina als ein Stadtstaat unter der Führung des Propheten sallallahu alaihi wasallam organisiert und gegründet. Mit dem Dokument der Medina-Vereinbarung wurde die Existenz der Muslime in Bezug auf ihre Religion, Politik und Gesellschaft strukturiert und akzeptiert. Einige Autoren definieren diese Konvention als die erste schriftliche Staatsverfassung der Welt. Es ist klar, dass dieser Vertrag vor allem für den Frieden und die Sicherheit der Stadt wichtig war. In Anbetracht der Situation, dass die Mekkaner die Stadt Medina jederzeit angreifen könnten, war es von strategischer Bedeutung, dass mit dieser Vereinbarung jeder in der Stadt verpflichtet wurde, an der Verteidigung teilzunehmen. Dieses Dokument, das sich als eine Grundvereinbarung herausstellte, wodurch der Glaube, die Rechte und die Freiheit aller in der Stadt lebenden Menschen garantiert wurde, bestand ungefähr aus 50 Punkten. Nach dieser Vereinbarung, die heute als Medina-Verfassung, Medina-Dokument, Medina-Abkommen oder als Medina-Vereinbarung bezeichnet wird, sollten alle Muslime und Juden im Falle eines Angriffs auf Medina die Stadt alle gemeinsam verteidigen. Verteidigungskosten würden aufgeteilt. Hingegen bestand keine Verpflichtung, sich an einem Krieg außerhalb von Medina zu beteiligen. Die Möglichkeit der Juden, sich einem Krieg mit Muslimen anzuschließen, war von der Erlaubnis des Propheten abhängig. Außerdem konnten die Juden durch diese Vereinbarung den Mekkanern keine Unterstützung mehr zusichern. Auch mit dieser Vereinbarung wurden die Rechtsbeziehungen und Verantwortlichkeiten der Gemeinden in der Stadt miteinander und untereinander geregelt und schriftlich akzeptiert. Die in Anas Maliks Haus versammelten Stammesoberhäupter stimmten mit dieser Vereinbarung der Gründung von Medina als Stadtstaat ebenfalls zu. Mit dieser Vereinbarung wurde im Falle eines Konflikts in der Stadt Allah als die einzige Quelle aller Gesetze und der Gerechtigkeit definiert. Der Prophet Mohammed sallallahu alaihi wasallam war die höchste Instanz, Schiedsrichter, der die Streitigkeiten beilegen sollte. Mit diesem Vertrag erkannten alle polytheistischen Araber und Juden in Medina Muslime in religiöser, politischer und sozialer Hinsicht an. Im Gegenzug gaben die Muslime ihren Glaubens- und Meinungsfreiheit und gewährten ihnen die Sicherheit auf ihr Eigentum und ihr Leben. Das gegenseitige Betrügen, Fallenstellen der Parteien war durch diesen Vertrag verboten. Dieser Vertrag, der in der damaligen Welt, in der alle Arten des Mobbings und Rechtswidrigkeiten vorherrschten, abgeschlossen wurde, ist in jeder Hinsicht ein wichtiges und hochrangiges Rechtsdokument. Die offensichtliche Konsequenz dieses Vertrages in der Außenwelt war: In Medina wurde ein islamischer Staat gegründet und unser Prophet wurde das Staatsoberhaupt. In der fortschreitenden Zeit haben sich unser Prophet sallallahu alaihi wasallam und die Muslime an die Medina-Vereinbarung vollständig gehalten. Die Juden hingegen verstießen gelegentlich gegen die Vertragsbedingungen. Der ehrenwerte Prophet warnte sie jedes Mal, wenn sie gegen die Vertragsbedingungen verstießen. Aber wegen der treulosen Handlungen der jüdischen Stämme, die Quraysh, die berücksichtigsten Feinde der Muslime, provozierten, wegen ihren verschiedenen Betrügereien, ihren Versuchen, die Stämme Aws und Hasraj aufeinander zu hetzen und ihren Mordversuch auf unseren Propheten sallallahu alaihi wasallam, wurden letztendlich Strafen gegen sie verhängt.